Guten Morgen miteinander. Es ist Freitagmorgen. Ich habe Fabienne ins Geschäft gebracht. Und jetzt ist es meine Aufgabe, um das Wohnmobil einzuräumen. Aber ich freue mich mega auf unser Treffen. Alles ist eingeräumt. Jetzt heisst es noch duschen. Dann muss ich noch posten. Und nachher holen wir Fabienne ab. Und dann geht's ab auf Bad Dürrheim. Hui! Kennt ihr das Gefühl, wenn ihr das Gefühl habt, ihr habt irgendetwas vergessen? Ja, ich habe sicher alles. Oder nicht? Oder doch? Ah, doch. Ja, es regnet mal wieder. Halli, hallo! Hallo! Fertig mit dem Arbeiten. Sehr gut. Puh, kann losgehen. Ja. Ich muss noch ein paar Sachen versorgen. Und dann... Bei schönstem Sonnenschein, Svefa-Sonnenschein, geht's los. Wie es gewollt haben, gell? Genau. Die Route steht. Ankunftszeit ca. zehn vor sechs. Rechts abbiegen in die Ruderstraße, dann in die nächste Straße rechts abbiegen. Rechts abbiegen in die Straße von Ulz. Sie sind am Ziel, DESP Bad Dürrheim Therme. Aber es hat, glaub ich, schon Leute dort. Also gerade durch, da den Hügel darauf, oder? Ah, da hinten, schau. Ja, sie kommen, sie sind schon da. Hallo? Man wird filmen, Achtung! Ja, alles festgehalten. Hallo! So, Fridi. Ja, so. Wir möchten uns ganz herzlich bedanken, dass ihr gekommen seid. Uns hat das mega gefreut, oder es freut uns sehr. Und für uns ist es das erste Mal, also wir haben das noch nie gemacht, wir haben auch nicht irgendwie etwas Grossartiges vorbereitet oder so. Wir haben einfach gefunden, ja, wir machen das mal. Zuerst haben wir nicht so recht gewusst, weil es kann ja je nachdem ausarten und das ist eigentlich nicht so unser Ding. Wir haben es lieber klein und fein und schön und herzig. Und ja. Ich habe da Mandeln gebacken, also Mandeln gemacht, gestern. Heute ist Freitag, ja. Und ich möchte jedem, also jedem Jedem Wohnmobil, Fahrzeug quasi. genau, ein kleines Bettmüpfli geben. Und es hat da noch einen guten Spruch, den ich selber auch schon bekommen habe. Und ich habe das noch sehr passend gefunden. Ich hoffe, ihr habt alle gerne Mandeln. Ja. Niemand hat eine Allergie. Zwei Wohnmobile. Zwei haben zwei. Danke. Vielen Dank. So, guten Morgen. Wie immer haben wir typisches Svefa-Wetter. Es regnet leicht. Also eigentlich so, wie wir uns das gewöhnt sind. Und Duke and Family sind gestern Abend auch noch angekommen. So cool. Haben wir mega Freude. Und ja, wir haben hier ein kleines Plätzchen für uns und wie das aussieht, das sehen wir jetzt. Also, Wo wir dann alle auf und munter gsi sind, sind wir auf Bad Dürrheim gelaufen, in ein Kaffee und wir haben es mega lustig gehabt. Aber nachher ist es noch lustiger geworden. In einer gemütlichen Runde bei kühlen 8 Grad haben wir dann das Ich- oder Du-Spiel gespielt. Das, was wir auch schon mal für euch gemacht haben in einem anderen Video. Hallo, wir sitzen wieder weg. Oh, endlich ein bequemer Stuhl. Wer sucht bei euch die Ziele aus? Was geht denn das der Ziele. Ei, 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 ei. Beide ich? Wer von euch ist umweltbewusster? Ja, bei uns war das. Wer von euch ist der Einkaufsmuffel? Wie immer. Einkaufen. Ich bin der kein Einkaufsmuffel. Wer machte die erste Schramme ins Wohnmobil? Ich darf hier nicht fahren. Wer von euch beiden ist der Morgenmuffel? Das ist jetzt eine schwierige Frage. Beide. Beide sind Morgenmuffel. Okay. Wer von euch beiden verliert schneller die Nerven im Stau? Nicht schon, nicht schon. Oh. Okay. Wer kocht mehr? Du sollst gerne schummeln. Das Problem ist, ich habe meine Brille nicht mehr. Wer von euch macht den Abwasch? Ah ja? Ich trockne ab. Und ich Das ist auch Abwasch. Geteilte Arbeit. Dann musst du Aha, dann. Wer hat bei euch die Hosen an? Also Sie, habe ich gesehen, sind schon wach. Gehen wir mal dort stören. Rein, wir sind angezogen. Es ist jetzt Sonntagmorgen und wir haben gestern einen sensationell schönen Abend gehabt. Wir sind alle zusammen noch in ein Restaurant griechisch essen und es war hervorragend gewesen. Und es haben sich auch alle super, kommen gut aus miteinander und darum ist jetzt auch der Wunsch entstanden, für zum können miteinander in Kontakt bleiben. Darum sammelt jetzt Fabienne alle E-Mail-Adressen ein und Natelnummern und dann können alle anderen miteinander dann auch wieder in Kontakt treten. Das ist doch schön, das freut uns mega. Heute ist es wieder sehr, sehr kalt. Wir haben etwa 8 Grad. Und jetzt gibt es dann noch ein Gruppenfoto zu machen. Das darf natürlich auf jeden Fall nicht fehlen. Und nachher geht es dann leider schon heim zu. Aber jetzt gibt es zuerst mal das Gruppenfoto. Es war ein wunderbares, schönes, lässiges, tolles Wochenende gewesen, obwohl das Wetter nicht so mit uns war. Aber wir haben super nette, liebe, neue Leute kennengelernt. Euch möchten wir euch ganz herzlich danken, dass wir euch haben dürfen kennenlernen. Es war super gewesen. Wir haben es wirklich so lässig gefunden, dass wir jetzt schon entschieden haben, dass wir das nächste Jahr wieder ein Follower-Treffen werden machen. Es wäre natürlich mega cool, wenn ihr alle auch wieder dabei wäret. Und das Weitere, wo, wann, wie, wissen wir jetzt natürlich nicht. Wir müssen jetzt zuerst alles noch ein bisschen, die schönen Eindrücke, die wir mitgenommen haben, verdauen. Und ja, wir können wirklich nur sagen, danke viel, viel mal. Ja, und unser nächstes Video kommt dann aus Bern von der Campingausstellung. Da sind wir natürlich auch wieder mit dabei. Wenn ihr einen speziellen Wunsch habt von einem Mobil, das ihr wollt sehen wollt, dann schreibt das uns doch noch unten in die Kommentare. Das wird dann für diese Saison wahrscheinlich auch der Saisonabschluss werden. Und ja, jetzt bleibt uns nichts mehr zu sagen, ausser danke vielmals und bis zum nächsten Mal. Wenn es wieder heisst, Svefa on Tour. Tschüss! So. Ja, das ist studieren. Was wolltet ihr schon immer wissen? Wer bestimmt von euch, wie das Wohnmobil vom Stellplatz oder vom Campingplatz gestellt werden muss? Das ist ja fast peinlich. Wer bestimmt das Tagesprogramm? Wer macht die schönste Bilder? Die schönste? Das habe ich gedacht. Danke! Danke schön.